Am Anfang gab es nichts, da kam Gott. Es sieht hier sehr leer aus. Und es machte Pling und ein brauner Planet war da. Da sagte Gott, ich nenne die braune Kugel Erde und das blaue Stück nenne ich Himmel. Gott dachte, das ist da aber sehr dunkel. Also sagte er, es soll Licht. Und so kam Licht. Da dachte Gott, etwas muss die Dunkelheit von dem Licht trennen und so schuf Gott den Tag und die Nacht. Gott wollte, dass die Lebewesen etwas trinken können und er nannte es Wasser. Und aus dem Wasser machte er das Meer, die Flüsse und die Seen. Doch es war immer noch nicht perfekt. Und so dachte Gott sich, etwas müssen die Lebewesen essen. Und so schuf Gott etwas Grünes und sagte, die grünen Sachen nenne ich Pflanzen. Und so schuf Gott die Pflanzen. Gott schuf die Sonne, den Mond und die Sterne. Und er war glücklich, aber ein paar Sachen fehlten noch. Und er dachte, die Meere sind so leer und der Himmel ist ruhig. Und so schuf er Vögel und Wassertiere. Gott sah, dass das Land ebenfalls so leer aussah und schuf die Landtiere und die Menschen, die die Ebenbilder Gottes sind. Er schuf einen Mann und eine Frau und er sagte, herrscht über die Erde, über die Tiere und die Pflanzen. Als der siebte Tag anbrach, ruhte Gott.